Auch gibt's schon seit 1982. Traditionelle Maibaum aufstellen, da wir immer mit unserer Maifeier von der Landjugend zusammen machen. Und das ist einfach, da wirken ein Haufen Vereine mit und ist unter anderem die Volksschule. Dann tut immer ein Kind auf der Harmonika spielen. Dann tanzt eine Landjugendgruppe tanzt auf. Und ganz besonders macht das natürlich die Feuerwehr Biesweg, weil die stellen einen Baum händisch auf. Auch ist sehr wichtig, weil es einfach generell wieder eine Zusammenkunft ist und einfach für die Gesellschaft einfach ein gutes Zeichen ist. Und ich finde, der Brauch, das soll einfach jedes Jahr abgehalten werden, damit das nicht abkommt.